Ein Let's Dance-Urgestein hat es noch ein zweites Mal gewagt und Ja zur Liebe gesagt. Am gestrigen Freitag startete die 16. Staffel Let's Dance auf RTL und es gab wieder das lang ersehnte Wiedersehen mit fast allen ProfitänzerInnen und der altbekannten Jury. Ein Jurymitglied hatte gleich noch einen zweiten Grund zur Freude, denn da haben zum zweiten Mal die Hochzeitsglocken geläutet. Let's Dance. Mozi Mabuse hat zum zweiten Mal geheiratet. Sie hat es wieder getan und den berühmten Satz ja, ich will gesprochen. Aber zu wem eigentlich? Tatsächlich hat Let's Dance Jurorin ein zweites Mal ihren schon Ehemann Jewgeni Wosniuk geheiratet, wie romantisch. Die beiden Profitänzer kennen sich nun schon seit 20 Jahren und ließen sich bereits 2015 auf Mallorca trauen. Nun beschloss das bereits zweifach vermählte Paar sich erneut das Ja-Wort zu geben und das auch auf einer Trauminsel. Auf den Malediven ließen sie erneut ihre Liebe symbolisch aufflammen und konnten dieses Mal sogar ihre kleine Tochter daran teilhaben lassen. In Erinnerung bleibt auf jeden Fall, dass unsere Tochter dabei war. Dass sie das miterleben kann, uns Blumen schmeißen, unter die Füße von Mama, erzählte Mozi stolz im Interview mit RTL. Mozis Doppel-Ehemann Jewgeni begründete die zweite Trauung wie folgt. Wir sind älter geworden. Wir stehen zueinander anders als vor 5 Jahren. Ein schöner Gedanke ist es allemal. Let's Dance, Mozi und Jewgeni waren einst Konkurrenten. Als sich die beiden kennenlernten, beim Tanzen, waren sie noch Konkurrenten, erzählt Mozi im Interview mit Exklusiv Weekend. Später erst kamen sie sich näher, Liebe auf den ersten Blick war es also nicht. Ich habe einen Tanzpartner gesucht und er auch und bei der Probe haben wir zum ersten Mal miteinander getanzt und waren uns dann einig. Wir tanzen zukünftig zusammen, erzählte Mozi in einem früheren Interview mit RTL. Seither waren die beiden nicht nur auf dem Tanzparkett, sondern auch privat unzertrennlich. Umso schöner, dass sie ihrer langjährigen Liebe noch einen frischen Kick versetzt haben.